Copnocoli Montiqui ist eine Gemeinde im französischen Departement Coste du Sudi auf der Mittelmeerinsel Kosika. Sie gehört zum Kanton Santa Maria Siche im Arrondissement Ajaxio. Das Siedlungsgebiet liegt auf 335 Metern über dem Meeresspiegel. Die Nachbargemeinden sind Albi Trechia im Norden und Nordosten, Guagoale im Osten, Pila Canale im Südosten, Solacaro im Süden, Serra di Fao im Südwesten, Cotici Avari im Westen und Pietro Sella im Nordwesten, die Bewohner nennen sich Copnocolaisch. Markante Orte Das zerstörte Dorf Montiqui mit der Kirchenruine St. Vincent. Die Kirchenruine San Vincenti im Ortsteil Upoquiu. Die Kirche St. Nikolas erbaut im 16. Jahrhundert. Sämtliche Mühlen mehrheitlich im 19. Jahrhundert stillgelegt. Bevölkerungsentwicklung Die Kirchenruine St. Nikolaus